Ja, die Firma 9FF. Durch mich gegründet 2001, in ganz kleinem Rahmen, damals zusammen mit einem Partner Christian Fey, den ich gut vom Brabus kannte. Wir beide waren die Gründer. Und eigentlich nur noch zusammen mit meiner Frau. Und das war's. Und so haben wir das erste halbe Jahr gearbeitet. In unserer kleinen Firma zum Lonnenhohl, in der wir damals gestartet haben, die wir selber renoviert, restauriert haben. Damals noch mit einer einzigen Hebebühne und noch komplett ohne Mitarbeiter. Mit der Idee, eigene Porsche-Tuning-Teile zu entwickeln, eigene Fahrzeuge zu entwickeln, hauptsächlich als Ingenieurbüro und dann in kleiner Serie Autos in der Werkstatt zu bauen, aber hauptsächlich Teile weltweit zu verschicken mit weltweitem Händlernetz. Das Ganze ging ein halbes, dreiviertel Jahr. Dann haben wir gesehen, wir schaffen nicht alle Arbeit alleine. Und dann kam unser erster Mitarbeiter dazu, dann kam irgendwann der zweite Mitarbeiter dazu. Und nach einem Jahr waren wir dann inklusive Sekretärin, glaube ich, schon bei 5 Mitarbeitern. Hatten aber so gut wie noch gar nichts verkauft. Hatten aber schon eine ganze Menge Zubehör entwickelt, speziell für den 996 Turbo. Haben dann auch zum Glück übers Porsche-Zentrum, zu dem wir damals sehr gute Kontakte hatten, auch immer noch haben, hier in Dortmund, diverse Porsche 996 Turbo-Fahrer kennengelernt und uns auch wiederum mit einem gut angefreundet und konnten dann zum Glück sein Auto als erstes unserer Autos als wirkliches Projektauto umbauen. Mit Leistungssteigerung, ich glaube die erste war 550 PS, mit Auspuffanlage, Klappenauspuff, damit waren wir damals noch absoluter Vorreiter 2002. Es gab keine Klappenauspuffanlagen in 2002, kein Hersteller hat eine gebaut, wir waren der Erste. Pierburg hatte zwar Klappen im Programm, wusste aber gar nicht, was sie damit machen sollen. Und die haben wir damals verbaut. Der TÜV hat uns nur mit großen Augen angeguckt, als wir sie genehmigen lassen wollten. Genauso wie der erste Hersteller, der sie uns bauen sollte. Der sagte, Klappenanlage geht überhaupt gar nicht, das wird ja viel zu laut, da kommt ihr nie mit durch den TÜV. Naja, letztendlich haben wir uns zum Glück durchgesetzt mit unserem sturen Kopf, haben sie gebaut und hatten dann ein Auto mit einem super Fahrwerk von Aibach damals, mit dem wir das erste Gewindefahrwerk entwickelt haben und hatten dann in der Autobild Test und Tuning hieß sie damals, glaube ich sogar noch, nicht mal Sportscars, hatten wir unseren allerersten Test zusammen mit Ben Arnold. Vergleichstest 996 Turbos, dabei war Manthey mit einem Breitbauauto, Gembala war glaube ich dabei mit einem Auto, Techart sicherlich, jedenfalls waren einige Autos dabei und wir als absoluter Newcomer. Wir hatten die höchste Motorleistung, wir hatten überall die besten Beschleunigungswerte, nur leider hat uns unser damaliger Programmierer, toi toi toi, dass wir das jetzt alle selber machen, vergessen, die VMAX-Entriegelung rauszunehmen. Das Auto lief genau 319, genauso wie es auch im Programm drin steht. Und da der Test aber in Papenburg stattfand, ganz anders als ursprünglich geplant auf der Rennstrecke, fand er statt auf dem Hochgeschwindigkeitsoval, war er bei der Hochgeschwindigkeitsmessung leider nicht so ganz bei der Musik. Zum Glück hatten aber ganz viele andere der Tuner auch vergessen, die VMAX rauszunehmen, oder vielleicht konnten es auch damals noch nicht alle. Jedenfalls da war Manthey dann doch ein ganzes Stück schneller, was mich sehr gewurmt hat und fand ich auch nicht lustig mit unserem damaligen Programmierer. Naja, das war unser erstes Auto. Kurz danach kamen dann schon relativ schnell die nächsten Leistungsstufen mit tollen Namen, T1, T6 und so weiter. Die Autos wurden immer schneller und zum Glück gab es immer mehr Kunden. Und irgendwann haben wir gesehen, die Firma reicht nicht mehr aus zum Lonnenhohl, wir müssen uns vergrößern. Das war so in 2004, 2005, nachdem wir die ersten Weltrekorde ja auch schon erreicht hatten. Das kommt aber in einer anderen Folge, wenn es um unsere ganzen Rekordautos geht. Jedenfalls wurde die Halle zu klein und wir haben gesagt, wir müssen umziehen. Zum Glück bei uns hier ganz in der Nähe im Gewerbegebiet, also immer noch in Dortmund-Wickede, wurden wir relativ schnell fündig und sind dann 2006 in die neue Firma gezogen. Viel größer, viel mehr Platz, nicht nur 2 Hebebühnen, sondern auf den Schlag gleich 8 Hebebühnen. Als wir hier eingezogen sind, haben wir einiges Inventar vom Porsche-Zentrum übernommen aus Dortmund, die zur gleichen Zeit auch umgezogen sind. Wir haben also ein paar Hebebühnen übernommen. Und jeweils hatten wir da also relativ guten Einblick. Und es war also in 2006 original unsere Werkstatt deutlich größer als Porsche Zentrum Neu, genauso wie Porsche Zentrum Alt. Die hatten viel weniger Bühnen als wir. Also haben wir gesagt, Mensch Jungs, also sind wir doch schon inzwischen relativ groß. Naja, 2006. Wir hatten damals 16 oder 17 Mitarbeiter, was sich dann sogar noch weiter gesteigert hat. Bis 2009 da waren wir 22. Mussten dann aber leider feststellen, dass für den speziellen Markt, den wir bewirtschaften, nämlich ja die Autos mit ganz viel Leistung, ganz speziell, wenig Vertrieb, hauptsächlich Werkstattarbeit,
22 Leute doch zu groß sind und haben uns dann nach und nach wieder verkleinert. Wir sind jetzt wieder bei 12 oder 14 Mitarbeitern. Und das scheint die ideale Größe zu sein für einen Betrieb mit unserer Ausrichtung. Irgendwann kam GT9 und alles Mögliche. Irgendwann kamen zusätzliche Firmen dazu. 9FF Engineering, 9FF Innovation, 9FF Holding. Immer wieder neue Ausrichtungen und Ziele. Aber ich glaube, jetzt inzwischen haben wir doch relativ gut unsere Nische und Lücke gefunden. Wir wissen genau, was wir wollen, wir wissen genau, was wir machen und sind, glaube ich, doch inzwischen anerkannt für das, was wir machen, und da freue ich mich drüber. Ach ja, und zum Schluss, ganz wichtig, stay tuned, weil da wird noch eine ganze Menge mehr folgen an Videos. Und wer Fragen oder Kommentare hat, unbedingt bitte schreiben, damit wir darauf reagieren können, weil wir wollen ja aktuell sein und genau das bringen, was ihr hören wollt. Bis dann.